Liebe Kate, ich wollte dir nie so wehtun. Du warst von Kind an meine beste Freundin und ich sollte nie wieder jemanden wie dich finden. Du warst und bist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Ich hätte nie zulassen dürfen, dass wir uns aus den Augen verlieren. Dann wäre das alles niemals geschehen. Zwei Frauen, eine tragische Liebe, ein dunkles Geheimnis.